war die letzte Behandlung? Die war vor 6 Monaten. Okay. Und merkst du schon wieder, dass du knirscht? Ja, ganz ein klein bisschen, also was hält aber wirklich sehr, sehr gut. Seit wann merkst du es? Seit gut einer Woche. Okay, alright. Dann mache ich wieder eine Behandlung gegen Zähneknirschen in den Kaumuskel. So, da ist der Kaumuskel. Genau, ich spüre ihn schon. Jetzt bitte den Mund leicht öffnen und ganz entspannt bleiben. 1, 3 Pixel. 1, 2, 3 Pix. 1, 2, 3 Pix. Einer noch.